Und zum jetzt erstmal letzten Let's Play, was jetzt mir nei anfangen. Aber is ja wurscht. Ich hab schon was schon mal, ich kann's ja den super, top. Jetzt erstmal da reinschauen. Audio. Mei. Ich glaub, is so besser, oder? Da, bla. Ah, das lassen wir so. Gut. Dann mal schauen, dass wir was Neues anfangen, oder? Terrain-Typ. Ja, lass mal Valleys da. Size, macht mal. Obwohl, nein, lass mal so. Oder macht mal Large. Fair. Disasters macht mal off. A medium game begins with five families. Clothing, food, firewood, tools and construction materials are provided. A storage barn has already been built. Some seeds for fields and for families, a small amount of clothing. No seeds for farming. Ui, das is echt mies. Easy. Lass mal auf Medium. Adrian. Ja, ein bissel da. Bla bla bla. Passt mir nicht. Das hört sich nicht deutsch an. Ich glaub, ich muss noch mal lauter machen. Wenn ich jetzt rausgehe, dann. Town Name. Mach mal Neuhausen. Hup. Richtig, eigentlich muss ich schon. Oh. Da ja das Spiel bloß von einem Entwickler gemacht wird, beziehungsweise einem Programmierer programmiert wird, dauert das halt immer ewig, bis ein neues Update rauskommt. Aber ich glaub, dass jetzt heuer schon wieder ganz schön was gegangen is, was ich so gelesen hab. Und jetzt hab ich mir gedacht, jetzt spiel ich halt mal einfach, weil's eh egal is. Und weil ich das schön aufnehmen kann und dann halt schön in Häppchen zerschneiden kann, beziehungsweise aufnehmen kann. Werd dann einmal wie bei Astroneer nach 20 Minuten, 25 Minuten sowas abstoppen und dann wieder neue Aufnahme beginnen oder anfangen halt, dass wir das dann machen können. Okay. Schauen wir mal. Ah ja, genau, das is so. Schauen wir mal. Kann ich da? Ah, okay. Geht das so? Was? Willst du mich jetzt verarschen? Mach mal Pause da. Was is das? Okay, das darf ich schon mal aufverlassen. Das braucht man nicht. Das braucht man auch nicht. Das tun wir mal. Ah, da her. So. Es ist früher Frühling. Wir haben 10 Erwachsene, 120 Holzstämme, 200 Feuerholz. Was ist, okay, und 2800 Food, 60 Steine, 40 Eisen, 30 Tools und 10 Clothes für die 10 Bewohner. Okay. Was ist das? Jetzt tun ich mal, was? Wooden House. Was braucht man für ein Wooden House? 16 Logs und Ding. Okay, wir brauchen auf alle Fälle Häuser. Das ist schon mal wichtig. Wege. Faster Travel. Much faster Travel. Cross Rivers. Ah, okay, durch Mountains. Das haben wir, ein Storage Barn. Was haben wir überhaupt? Kartoffeln haben wir. Un was is das? Das is Stockpile, das is, glaab ich, das da. Genau. Okay. Das is am Markt. Alter, oida. Das hab ich noch nie g'sehn. Den müssen wir uff alle Fälle bauen. Trading Post. Ich glaab, das is aa nei. Kann das sei? Also wenn's eber sagt un das weiß, kann er's gern drunter schreiben. Brunnen, Schule, Krankenhaus, Rathaus oder so. Kirche, Friedhof. Das Cropfield. Ah, okay. Das is ein Felder. Das is Ressourcen, okay. Wood, ah, okay, das sin die ganzen Sachen da. Das is wie so e Naturtussi schaut das aus. Schmied. Schneider. Wirtshaus. Mine. Storbruch. Remove Structure. Ah, okay, das kann ma, glaab ich, brauchen. Remove Resources. Ah, okay, das braucht ma. Mach mal da rum. Mal so. Nee. Okay. So, jetzt hammer schon mal das. Dann hammer da mal wieder Play machen. Ja, mal fünf. Dann geht das wenigstens e bissel da hie. Also die schauen teilweise echt sehr modern angezogen aus. Ja, ich glaab, da muss ma e bissel. Ah, okay, so. Ich glaab, zweifach reicht, wie ma's machen. Da is mal Song. Macht ma da noch so. Un dort Storage, da war das. Un da noch so e Storage-Ding hermachen. Un da noch. Das sin drei, ne, das sin vier. Wieder typisch. Okay. So, so. Kommt da der Weg. Den hammer da unten noch. Da war Ressourcen. Das is noch Eisen. So. Braucht ma jetzt uff alle Fälle mal Holz. Kann ma das? Okay, so kann ma dran. Da is der Weg, Weg, Weg. Okay, na, da kann ma wieder net bauen. Kann ma da irgendwie das begradigen oder so? Oder net? Wenn sich net begradigen lässt. Ja, was is das? Was is das? Sieht schlecht aus. Das war jetzt praktisch gewesen. Harvest trees, collect stone, collect iron, move roads. Okay. Dann braucht ma Bilder, braucht ma. Hallo? Macht ma mal, dass die da anfangen. Wir bringen da jetzt das Zeug hin. Hup, die fangen schon halber an. Okay. Was braucht ma noch? Wir brauchen Felder. Wie viel, was hammer jetzt? Hammer Frühling. Wo is denn das da? Also da is der Weg, da is der Weg. Jetzt einfach mal e großes Feld machen. So groß wie's geht. Ach, das geht doch net wegen am Berg, gell? Mach mal so. Muss halt jetzt erstmal langen. Wheat Bean. Dän ma mal Weizen. Okay. Do braucht ma Farmer. Braucht ma bloß noch vier. Ah, wieder zwo frei do. Okay. Puh. Neuhausen wird schon. Jetzt müssen ma doch direkt mal schauen, so e bissel. Boah. So, was braucht ma nu? Jetzt schauen ma mal. Das haben ma schon uffert. Mal bequemer hersitzen do. Was, do hat's 55 Grad? What? Ja, do stirbst du, do brauchst du net eiheizen, Mann. Kind haben die auch schon, aha. Ey, die haben grad e Kind gekriegt. Kaum haben se e Haus. Do waren die Häuser, gell? Jetzt wird sich bloß um die andere Ding net hie, gell? Do, das is begradigen. Aber do net. So en Kass. Aber Stonehouse schon, oder was? Ich versteh das net. Jetzt hab ich das zugemacht. Das is das, gell. Bilder, acht Bilder, ach, so en Kass, die sind nochenanner bauen. Der ma Ding. Jetzt. Genau. Firewood braucht ma auch noch. Dun, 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 dun. Das, glaub ich, is das Woodcutter. 10 Kinder, 10 Erwachsene. Neun ohne Haus. Das wird leicht fertig, also. Und schon e neue Heizung. Mit zwei Kinder. Das wird auch schon langsam. Gut. Woodcutter, wo is denn das überhaupt? Do is der Woodcutter dran. Was ma dann auch brauchen, is, was is das? Ja, schon klar, is Reserve of Food low, weil die das alle im Haus haben. Alle schön fett eibunkert. Die haben nix. Do haben se, ja. Und die was? Die haben auch nix. Wieso haben die do alle so viel drinnen? Wir brauchen Firewood. Wie war jetzt das? Okay, wir haben kein Food mehr auf Lager. Wir haben kein Feuerholz mehr auf Lager. Food weiß ich aber net, ob ma das so hinkriegen. Macht jetzt, das möcht ich gern noch irgendwie mache. Sechs. Farmer. Hab ich noch e paar übrig. Das eine is schon wachsen. Das glaab ich grad 13. Roboter, mei, jetzt hab ich wieder alles, mei. Wie ich mir das gewohnt, dass ich das alles uffloss. So, Woodcutter braucht ma. 300. Also muss ma dann do so umgehen, e bissel. Nehmen ma mal, nehmen ma mal do so umgehen. Das lasst ma mal jetzt. Gut. Do müssen jetzt erst die Baam wachsen. Was das geht. Dann passt das. So, 13. Un do dät ich am besten Häuser herbauen. Dort. Oder macht ma do so Häuser, fette Siedlung hier so. Weiß ich net. Oder do so vielleicht e bissel so mehr oder weniger Industrie oder ich weiß es net, sehen ma dann. Oh, jetzt hat er schon e Frau oder was? Is aber schnell gegangen. 17, 20. Is dann, ich glaab, das is männlich, oder? Ich weiß das aber net. Hä? Warum is do so ein Straffler? Ah, jetzt hab ich schon gemeint. Okay. Das wären e paar Baam. Kann ma aber erst im nächsten Jahr ernten, soweit ich das weiß. Muss ma kurz zumachen do. Jetzt mach ich mal kurz do lauter. Entschuldigung. Das is bloß e bissel leise, find ich. 14. Hallo, jetzt. So. Vier. Ja, genau. Glaab ich besser. Was is do schon wieder low? Firewood is low. Okay, die haben jetzt auch schon Firewood. Das steht nur eins. Ah, jetzt so. Weiß nicht, was da einmal ist. Mackenzie is finding food. Oh Mann. Puh. Es wird langsam. Acht Bilder braucht ma zurzeit eh koi. Können gleich da hinten helfen. Muss das eh schneller gehen. So, was braucht ma jetzt? Stone da, okay. Was? Mein Gott. Jetzt hat die kein Waar mehr. Die is grad gestorben. Das hier Ding. Ja, ich kann jetzt nix machen. Es war klar, dass ma was verlieren an Bevölkerung. So. Storage Barn, Stockpile, Market. Genau, da macht ma da dann en Market her. Oh, dann macht ma da vorn her. Das geht da. Was ist denn da schon wieder? Da ist irgendwas. Da ist eine kleine Erhöhung, da kann man natürlich nichts hinbauen. Da kann man nämlich dann rundum Häuser hinbauen. So, jetzt sieht das gut an. So, machen wir da mal kurz einen Brunnen her. Wenn man das jetzt so ein Haus hinbauen kann. Ach, ich kann das einfach Pause drücken, kann ich nicht. Schnell machen. Okay, das geht bloß, wenn ich da drüben bin. Gut. Das hab ich schon gemeint. Jetzt geht das schon schneller da. Muss mal schauen, dass die unbedingt was zum Essen kriegen jetzt. Wieso Bilder? Ach. Dann braucht man bloß einen. Wer kann das allein? Haben wir überhaupt noch Tools? Wir haben noch Tools. Im Moment haben wir noch Tools. So, einen Blacksmith brauchen wir noch, stimmt. Der wird Schmied. Was ist denn jetzt? Reserve of food is low. So. Es geht auch schon langsam voran, dass wir da unsere City erweitern können. Wir brauchen unbedingt nur Eisen. Das kriegen wir aber, glaub ich, hauptsächlich in der Mine da. Oh, die kann man sogar da herbauen. So direkt neben dem. Ah, da ist irgendwas. So können wir es herbauen. Okay. Geht da nochmal irgendwo rein? Das geht dann, glaub ich, nimmer. Da Do wär, glaab ich, dann noch eine, oder? Das is echt nervig. Do geht dann noch. Ah, okay. Gut. So, also, wie gesagt, 25 Minuten Folge, sowas. Also, bis, weiß net, ob's bloß einmal in der Woch kommt oder öfter, sehen wir dann schon. Also, ciao, bis morgen.